Hallo Leute, willkommen hier mitten aus der Natur. Ja Leute, um ganz ehrlich zu sein, ich bin etwas nervös, denn ich habe schon lange kein Video mehr für euch gedreht. Und es ist tatsächlich so, wenn man 2, 3, jetzt bald 4 Wochen kein Video mehr dreht, dann braucht man erst wieder so einen Einstieg. Und ich möchte euch heute einfach mitnehmen bei meinem Einstieg wieder hier in die Natur. Ich war auch schon lange nicht mehr draußen und zeige euch, wie ich mich Schritt für Schritt hier draußen wieder akklimatisiere, wie ich wieder Kontakt zur Natur aufnehme und ja, somit meine Stimmung hebe, meine Kraft erhebe. Und das geschieht einfach durch einfache Mittelchen. Das erste, und es ist gar nicht so einfach, der erste Schritt ist es natürlich, rauszugehen in die Natur. Und ja, das ist bei diesem schönen Wetter, bei diesem schönen Tag heute eine Leichtigkeit gewesen. Okay Leute, los geht's durch den Wald zur Feuerstelle. Es ist einfach herrlich, über den weichen, moosbewachsenen Waldboden zu laufen, die frische Luft einzuatmen hier. So ein oder 2 Vögel zu hören, wahrscheinlich Meisen, die hier in den Bäumen herumzwitschern und rumfliegen. Traumhaft, und diese Ruhe. Ja Leute, mein Überlebensmodus ist bereits nach wenigen Minuten aktiviert. Meine Wahrnehmung hat sich geändert und ich habe hier an der Seite des Weges die ersten essbaren Wildpflanzen entdeckt, ganz besonders hier den Breitwegerich. Und der hat so lange Kolben, das sind die Samen, und die kann man jetzt zu dieser Jahreszeit, wenn die schön trocken und braun sind, wunderbar essen. Kommt mal näher ran, ich zeige euch, was man da genau essen kann. Das hier sind diese langen Kolben. Ich sehe jetzt hier momentan auch gar keine Blätter mehr vom Breitwegerich. Die sind schon alle verwelkt. Eben nur diese Samenstände. Und wenn die so trocken sind und braun, dann kann ich die einfach so abziehen und habe dann die ganzen Samen in meiner Hand. Und das mache ich jetzt bei 3, 4 solcher Kolben. Und dann geht es weiter mit Schritt 2. Im nächsten Schritt mache ich Folgendes. Die Samen befinden sich hier in dieser Hülle, kann man sagen. Und ich möchte die Samen jetzt befreien, weil die Hülle hier außen, die ist ziemlich zäh. Ihr könnt euch das so vorstellen wie beim Getreide. Außen die Spelz, also die Ummantelung beim Getreide. Das sind reine Ballaststoffe und die kann ich auch nicht gut kauen. Ich nehme das jetzt einfach. Es ist leicht feucht, aber es geht trotzdem. Ich zerbrösel das hier in meiner Hand und dadurch fallen die kleinen Samen aus der Hülle heraus. Ich zerbrösel das etwas und dann versuche ich durch Pusten diese leichte äußere Hülle wegzupusten. Und ja, im trockenen Zustand würden jetzt noch mehr Samen übrig bleiben, aber das reicht mir schon zum Zeigen. Hier seht ihr jetzt diese reinen Samen des Breitwegerichs. Und die Samen, die könnt ihr auch im Reformhaus finden als Flohsamen. Ja, und die Chiasamen, die gibt es ja mittlerweile auch überall zu kaufen. Und was das Charakteristische ist bei diesen Samen, ist, dass wenn man sie ins Wasser legt, dass sie dann einen richtigen Schleim entwickeln. Und so ist es auch bei diesen Breitwegerich-Samen. Würde ich da eine gewisse Menge zum Beispiel in ein Schnapsglas einfüllen und Wasser drauf gießen und das Ganze stehen lassen, dann würde sich eine galertartige Masse bilden. Ich speise das einfach so hier draußen und kaue da ein bisschen drauf rum. Es schmeckt fein. Ich habe was im Mund und es ist desgleichen noch gesund, denn dieser Schleim legt sich schützend in meiner Darmwand an den Seiten ab. Es regt auch die Peristaltik, also die Darmbewegung etwas an. Es ist alles in allem eine runde und gesunde Sache. So, genug geredet, weiter geht's. Diese Schleimentwicklung des Samens ist eigentlich dafür da, dass sich, wenn der Samen feucht ist, dass er kleben bleibt. Es ist also etwas klebrig und so verbreitet er sich weiter, indem er dann einfach am Schuh kleben bleibt oder am Fell eines Tieres. So können die Breitwegerich-Samen etliche Kilometer zurücklegen. Ich bin angekommen, Leute. Vor mir seht ihr die Feuerstelle. Was ich jetzt als erstes mache, ist einfach immer dem gleichen Prinzip zu folgen. Ich baue als erstes meinen Lagerplatz auf, einfach ein Schrägdach, obwohl es eigentlich bei dem Wetter nicht nötig wäre, aber Training ist Training, also schnell hier ein Shelter aufstellen. Dann folgt mein nächstes Ritual, so Feuer machen, das ist schon fast ein Ritual für mich. Ich werde einen Bereich von dieser Feuerstelle säubern und freilegen und werde mir dann Holz
besorgen. Ich habe meinen Beil dabei, meine Säge, werde Holz machen, was ich ungefähr abschätze, was ich jetzt brauche für die Zeit hier. Dann werde ich mir eine schöne Feuerstelle einrichten, Holzboden machen, das Holz bereitlegen und dann das Feuer entzünden. Das macht mir riesen Spaß. Ja, ich habe natürlich auch was Leckeres zum Essen mir mitgenommen. Das gehört einfach dazu. Und ich möchte heute eine schwäbische Linsensuppe kochen mit Spätzle dazu. Im Outdoor-Stil natürlich. Ich habe meinen Kochtopf dabei und habe ein bisschen frisches Gemüse dabei und naturreine, aber schon vorgekochte Linsen in der Dose. Und das werde ich dann hier zubereiten. Ja, was macht man, wenn man lange nicht mehr unter seinen Freunden war oder bei seinen Freunden war? Man kocht etwas Leckeres für sie und das werde ich heute in dem Video eben machen. Ich werde was Leckeres für euch kochen. Ihr könnt es leider nicht essen, das werde ich für euch dann verkosten. Aber ja, wie heißt es so schön, Bilder sagen mehr als 1000 Worte und ich denke mal, dass die Bilder euch dann auch gefallen werden. Ja, Zeit für ein erstes Gefühlsupdate. Wie fühle ich mich hier draußen? Leute, ich merke schon leichte Nuancen der Veränderung. Es ist so warm, ich schwitze leicht am Rücken. Ich habe hier mein Hemd ausgezogen. Steht jetzt hier im T-Shirt. Und ja, ich bin mir ganz sicher, dass in dem Video noch an irgendeiner Stelle heute ein Freudenschrei ertönen wird. Da kommen schon leichte Wallungen auf, aber ja, ich würde mal sagen, ganz ruhig und langsam weitermachen. Jetzt packe ich erstmal alles hier ordentlich aus und lege es auf die Bank drauf. Bonduelle-Linsen ohne Aromazusätze. Dorfmühle, oberschwäbische Landnudeln. So muss das sein hier. Platt gequetschte Brötchen. Naja, geht noch. Meine rustikale Tasse, eine Klappsäge, Lauch, meine Koppeltaschen, mit denen ich mich immer im Rucksack organisiere. Und ja, das ist hier, sind meine Kochutensilien drin. Gurke, Karotte, Sellerie, Gewürze sind da noch drin. Aber das zeige ich euch gleich, wenn ich koche. Was ich eigentlich suche, ist mein Beil. Und das Beil ist jetzt ganz wichtig. Denn mit Hilfe dieses Beils werde ich mich jetzt hier draußen körperlich betätigen und etwas Holz machen. Wenn man rausgeht in die Natur, dann ist es ganz wichtig, auch mal kurz zu schwitzen, sich anzustrengen. Und ja, wenn ich dann hier draußen mich körperlich betätigt habe, dann habe ich auch etwas mehr Hunger. Mein ganzer Kreislauf ist in Wallung gekommen. Ich fühle mich einfach besser. Ja, und genau das werde ich jetzt einfach machen, mich ein bisschen verausgaben. Das wird mein Hackklotz werden. Und hier liegt schön viel Totholz rum, abgestorbene Äste hier von der letzten Baumfällung. Ich will euch ganz kurz mal was zeigen beim Holzhacken, beim Umgang mit dem Beil, wie ihr da ziemlich viel Kraft sparen könnt mit einer speziellen Technik und das Holz dann auch gut klein bekommt. So, schaut mal hier. Und zwar habe ich ja hier den Hackklotz und habe hier an der Kante so eine leichte Aussparung gemacht, wo dann das Holz, ich mache mal die Kamera noch etwas anders da, so, wo jetzt diese Holzstücke, ich sage jetzt mal Äste, teilweise auch dickere Äste, dünne Äste habe ich leicht durch auf so einem Hackklotz. Aber jetzt diese Dicke, das ist auch ziemlich hart, dieses Holz könnte ich jetzt so nicht gut durchhacken. Aber ich kann jetzt hier an die Kante hingehen, diese Kerbe hier machen, den Ast so reinlegen und da muss ich aufpassen, dass es nicht federt. Ich muss beim Draufhauen die Stelle erwischen, die nicht federt. Hier federt es. Wenn ich jetzt hier drauf haue, geht mein Ball nicht durch, weil es federt. Es muss hier ist die Stelle, genau hier. Hier ist es hart und da reicht ein leichter Schlag und dann kann ich das durchhauen. Ich stehe jetzt etwas ungünstig, normalerweise schaffe ich das mit 2 Schlägen. Seht ihr das? Geht locker durch. Hier an der Seite schwierig. Hier, wenn es nicht federt, so reinlegen, dass es nicht federt, ein Schlag, bam, durch. Und es hat auch Sicherheitsaspekte. Euer Holz liegt da einfach dann sicher drin. Nochmal jetzt hier etwas dickeres. Ich lege das einfach hier rein. Guck, wo die Stelle ist, wo es nicht federt.
Hier federt es, hier nicht. Und dann gehe ich hier mit dem Beil rein. Schön mit Schwung den Stiel möglichst weit hinten halten, damit ich gute Schwungkraft habe. Und dann bam, drehe ich den einmal um. Ja, 3 Schläge und dann habe ich hier sowas locker durch, ohne viel Kraftaufwand. Jetzt bereite ich die Feuerstelle vor und säubere sie. Die Feuerstelle ist für mich ein besonderer Ort oder ein besonderes Fleckchen, wenn man draußen in der Natur ist, denn das Feuer, es wärmt mich, ich kann darauf kochen. Für mich ist Feuer was Lebendiges und ich habe Respekt vor Feuer und würde zum Beispiel niemals eine Feuerstelle verschmutzen, jetzt Müll drin verbrennen oder Plastik schmelzen, Benzin reinkippen, irgendwelche Dinge reinmachen, die ich nicht so mit der Natur verbinden kann. Das würde ich mit der Feuerstelle nicht machen. Zum Thema Müll, wenn ich jetzt länger in der Natur unterwegs wäre und hätte viel Müll, dann würde ich für den Müll ein extra Feuer machen. Ein Feuer, was nur dazu da ist, um den Abfall zu verbrennen. Jetzt nur als Beispiel, ist natürlich in Deutschland nicht erlaubt, Abfall zu verbrennen, aber ich habe das mal in Amerika gesehen in einem Video, da waren sie länger unterwegs, haben ihren Müll verbrannt und dafür haben sie ein extra Feuer gemacht. Und dieses Feuer hier, das ist ein besonderes Feuer, mein Kochfeuer, mein Wärmefeuer, mein Seelenfeuer, was mich innerlich auch wärmt, mein Spirit. Und dementsprechend behandle ich diesen Ort auch respektvoll. Und vielleicht findet der ein oder andere das lustig oder komisch. Ich finde, wenn man vor solchen Dingen keinen Respekt haben kann, jetzt die in meinem direkten Umfeld sind, die mich direkt betreffen, dann kann ich auch im Großen und Ganzen vor der Umwelt nicht so einen großen Respekt haben. Und Respekt ist sehr angebracht. Gerade in der jetzigen Zeit bringe ich der Erde sehr viel Respekt entgegen. Respekt der Erde gegenüber, aber auch Respekt mir selbst gegenüber. Das ist auch noch ein wichtiges Thema, dass ich mich selbst respektiere. Ein paar Worte des Spirits, meine Freunde. Muss auch mal sein. Muss auch mal sein. Ich habe hier meine Feuertasche. Das ist einfach so ein Bundeswehr-Brotbeutel, nannte man das früher oder nennt man heute noch so. Ziemlich altertümlich, gibt es aber heute noch. Diese Baumwolltaschen sind etwas rustikal. Und da drin habe ich meinen Zunder, mein Feuerschlagset, was ich hier in so einer Metalldose lagere, und auch Zunderläppchen, das sind verkohlte Baumwollstückchen. Und hier ein Schlageisen, das ist ein Stückchen Kohlenstoffstahl. Und ihr habt es bestimmt schon oft gesehen in Videos, wenn ich das hier an solch einen Stein dran schlage, dann gibt es ganze Funken und damit werde ich mein Feuerle jetzt entzünden. Ich könnte natürlich auch einfach ein Feuerzeug nehmen, aber wie gesagt, es ist ja auch ein Stück weit Hobby und soll ja auch Spaß machen. Schaut mal, hier habe ich was Interessantes drin als Zunder. Und zwar habe ich mal ein Wespennest im Wald gefunden. Kann man auch öfters mal oben auf dem Speicher finden zu Hause oder in alten Hütten oben am Dach. Haltet mal die Augen auf, wenn ihr bei so Grillhütten seid oder so. Schaut mal oben am Dach. Da hängen oft meist so alte Wespennester. Und es ist nichts anderes wie hauchdünnes Papier. Die Wespen mit ihren Zangenwerkzeugen lösen gerade von diesem grauen Holz, so alte Zäune und sowas, lösen hier dieses Holz ab und mit ihrem Speichel vermischt bauen sie sich ihre Nester aus Papier sozusagen. Und wenn das trocken ist, brennt es natürlich sehr gut. Und das wird jetzt mein natürlicher Zunder sein, mein natürliches Zunderpapier. Seht ihr das hier, wie schön? Ist mal hell, mal etwas dunkel. Sehr schöne Muster. Hat mehrere Lagen. Und los geht das Ganze. Wichtig ist beim Feuerschlagen, dass man das locker aus dem Handgelenk macht, sich eine scharfe Kante an dem Feuerstein sucht und dann versucht hier die Funken zu erzeugen. Bis ein Funke aufs Läppchen fällt.
Gar nicht so einfach mit so einem kleinen Stückchen Stein. Jetzt habe ich einen. Hat etwas gedauert dieses Mal. So, ich habe mein Zundernest. Ich habe hier auch einfach immer etwas Wolle dabei. Wickel meinen Zunderlappen da rein, schnapp mir mein Zundernestchen, das geht ratzfatz. So, dann mein Wespennest noch bereithalten. Wickel ich hier so etwas herum. Und dann brennt das Ganze. Dann habe ich hier dünnes Reisig. Wenn es jetzt nass wäre oder feucht, hätte ich noch etwas Harz gesammelt. Packe hier wieder alles ein. Mein Reisig brennt, aber Reisig verbrennt schnell. Das heißt, ich lege jetzt einfach meine vorbereiteten großen Holzstücke drauf. Was mir ganz wichtig ist, niemals drauf schmeißen, sondern ich versuche es immer so zu legen oder locker zu werfen. Dadurch, dass das Ganze hier entzündet wurde und mit Holz umringt ist, hier in der Rückwand habe ich schon Holz, am Boden habe ich Holz, hier so dickere, hat das ganze Feuer schon von Anfang an Futter. Und das erleichtert das Feuermachen ungemein, als wenn ich jetzt nur hier auf blankem Boden das Feuer entzünde. Dann hat das Feuer einfach von Anfang an ja, nichts zu essen sozusagen, kein Brennstoff. Ja Leute, wie ist mein Gefühlszustand jetzt? Ausgezeichnet, ausgezeichnet, das Feuer brennt. Der leichte Duft von Rauch in meiner Nase hat archaische Gefühle in mir geweckt. Und ja, da kommt schon was durch. Juhu! Ja, allzu laut will ich jetzt hier mal nicht losbrüllen. Ich habe da vorne Spaziergänge mit Hunden gesehen und wir wollen ja die Leute nicht erschrecken. Aber es tut doch mal gut, aus Leibeskräften mal einfach loszubrüllen. Okay, liebe Leute, ich könnte jetzt sagen, ich bin zu Hause angekommen. Mein Feuer brennt, ich habe ein kleines Dach über dem Kopf, bin vor Wind und Regen geschützt und jetzt wird es Zeit, was zu essen. Ich habe sehr einfache Zutaten mit dabei, denn ich halte es auch für sehr wichtig, den Körper an die einfachen Dinge zu gewöhnen, aber nicht nur an die einfachen Dinge den Körper dran zu gewöhnen, sondern auch Freude an den einfachen Dingen des Lebens zu haben. Und diese einfachen Dinge dennoch mit Liebe, mit Herz zu gestalten, egal was es jetzt ist. Ob ich jetzt was zu essen koche mit einfachen Zutaten und das versuche schön zu machen, ob ich etwas Einfaches bastle oder eine einfache Tätigkeit mache, einfach versuche das dennoch gern zu machen. Das hat eine ganz andere Qualität und da kann noch so etwas, noch so toll und so schön erscheinen, wenn ich das runterhudle. Hudeln ist so ein kleines, ja, wie soll ich sagen, schwäbisches Fremdwort, so schnell, schnell machen, einfach schnell, schnell, aber nicht gescheit. Dann hat es einfach keine gute Qualität. Also, das Ganze läuft wie folgt ab. Ich werde gleich diese Zwiebel schneiden. Hier habe ich Öl und den Lauch hier werde ich schneiden. Sellerie, Karotte, Kartoffel. Ich werde die Zwiebeln hier in dem Pfännle anbraten. Richtig schön dunkel, kräftig anbraten. Dann das klein geschnittene Gemüse reingeben. Tomatenmark hinzufügen. Und das alles etwas durchschmoren, mit Wasser abgießen, etwas Salz rein, etwas Curry. Ja, Curry ist mein Lieblingsgewürz. Hat mal jemand lustigerweise in den Kommentaren geschrieben. Ich nehme eigentlich für alles Curry. Muss natürlich nicht sein, aber Curry ist für mich eine Gewürzmischung, wo einfach alles drin ist, was ich mag.
Hier haben wir auch noch eine Mischung, das ist so eine schwäbische Mischung, Senf und Essig. Ich konnte es jetzt nicht anders mittransportieren. Zu Hause würde ich mir später auf meine Linsen einfach etwas Essig drüber gießen und etwas Senf dazugeben. Ich habe es jetzt einfach hier schon mal ins Gläsle reingemacht. Ja, hier die Spätzle, die koche ich hier in meiner Nierentasse mit dem Deckel dazu. All meine Kochutensilien heute sind aus Edelstahl, weil ich auf dem offenen Feuer koche. Und dann ist es einfach robuster, kann da gut drin kochen. Ich nehme nachher meine Lederhandschuhe, um das Ganze auch festhalten zu können. Einen Löffel habe ich auch noch, den muss ich noch raussuchen. Hier habe ich mein Wasser. Kartoffel, habe ich das euch schon gezeigt. Ich mache noch ein bisschen Kartoffel rein und esse dann mein Brötchen dazu und das war's schon. So, jetzt geht's ans Schnippeln. Ja, bevor ich schnippel, setze ich noch schnell Wasser auf für die Spätzle. Hier haben wir ja schönes Brunnenwasser. Und Leute, wisst ihr was? Wir haben hier gerade ein richtiges Wasserproblem im Schwarzwald in den Höhenlagen. Da haben teilweise die Höfe kein Wasser mehr, weil es so lange nicht mehr geregnet hat. Und viele große Höfe haben einen eigenen Brunnen und der ist leer. Der Grundwasserspiegel ist auf den Höhen abgesunken. Und die müssen sich das Wasser jetzt von woanders holen. Teilweise sind die Bäche ausgetrocknet. Auch bei der letzten Trekkingtour konnte ich das beobachten, dass ein paar Quellen, wo wir uns immer Wasser holen, dass die versiegt sind. Und ja, es ist auch, ja, ich merke das eben, wenn ich hier draußen bin. Ich weiß, wie wichtig Wasser ist und ich merke das, wenn so eine Quelle, wo ich mir immer mein Wasser hole, wenn die plötzlich versiegt ist, dann merke ich auf einmal, wie soll ich sagen, wie zerbrechlich das Ganze ist, wenn Wasser plötzlich wegbleibt. Wasser ist was ganz, ganz Wichtiges. Ich hoffe, es regnet bald wieder, richtig lange, so 2 Wochen Dauerregen, das wäre gut. Ich esse gern sehr viel Zwiebeln. Die Zwiebel hat auch in meinen Augen so eine leicht heilkräftige Wirkung. Denn ja, man merkt es ja an dem Augenbrennen, was für starke ätherische Öle die Zwiebel hat. Und die wirkt auch desinfizierend. Und ich esse oft Zwiebeln auch im Salat. Ja, klar, es ist natürlich auch ein Geruch der Zwiebeln. Man kann davon Mundgeruch bekommen, vielleicht auch etwas Körpergeruch. Aber zeitweise ja, esse ich gern Zwiebeln und fühle mich da fit, fühle mich besser. Also die Zwiebel ist auch ein natürliches Stärkungsmittel, wenn man sie verträgt. So, jetzt bräune ich erstmal kurz meine Zwiebeln. Das Wasser hier kocht schon. Schaut mal, es geht sehr schnell. Ich kann jetzt ein bisschen an die Seite. Wenn ich jetzt hier die Spätzle reinmache zum Kochen, muss ich dabei bleiben. Aber bei den Zwiebeln muss ich genauso dabei bleiben. Also mache ich einfach eins nach dem anderen. So, das ist jetzt optimal zum Kochen hier. Hier unten ist eine dicke Glut. Richtig heiß alles. Ich lasse die Zwiebeln richtig schön anbräunen, denn das gibt Geschmack. Wisst ihr, was ich ganz besonders mag? Egal, ob es jetzt ein Gemüseeintopf ist oder jetzt hier so ein Linseneintopf. Wenn der Lauch so dick geschnitten ist. Wenn er so ganz fein ist, verschwindet er fast, finde ich, und geht unter. Aber wenn man die Ringe so ganz lässt und so dick schneidet und wenn er nachher ganz weich ist, dann, das schmeckt herrlich. Ja, hier der Sellerie und die Kartoffelscheiben, ganz dünn geschnitten, die Kartoffelscheiben, die garen innerhalb weniger Minuten durch. Ich achte darauf, dass ich das Tomatenmark jetzt verteile, damit sich das nachher, wenn das Wasser aufgegossen wird, schön im Wasser auflöst und damit ich eine leckere Soße hinbekomme. Okay Leute, es ist Zeit wieder für ein kleines Gefühlsupdate. Wie fühle ich mich? Keine Frage. Bestens, allerbestens. Status Quo ist erreicht. Und jo, ich bin zu Hause angekommen. Traumhaft. Schön. Und das ist immer das, wo ich mich frage, was braucht man eigentlich? Okay, die Frage ist natürlich, könnte ich jetzt in dem Zustand 10 Jahre leben, wäre ich dann auch noch glücklich. Aber zum jetzigen Zeitpunkt frage ich mich, was brauche ich eigentlich alles? Ja, es ist relativ. Ich meine, jetzt habe ich meinen Rucksack dabei, hier steht mein Tarp, hier brennt mein Feuer, ich habe was zu essen, ich habe Wasser. Ich bräuchte jetzt keinen Flachbildschirm, keine Playstation. Zum jetzigen Zeitpunkt bräuchte ich kein Auto, keinen Kühlschrank, keine Gefriertruhe, keine Eisdiele, wo ich ein Eis essen gehen kann, kein Kino. Ja, aber
Es ist eine Auszeit. Ich bin da sehr realistisch. Ich weiß nicht, ob ich immer so leben könnte, möchte, will. Aber eben jetzt diese kurze Auszeit hier, das schafft mir so einen Freiraum, weil ich brauche hier nichts. Ich brauche nichts außer meinen Platz hier, mein Feuerle zum Wärmen, Essen, Trinken und gut ist. Meine ganzen Bedürfnisse sind befriedigt. Und das ist das Schöne hier draußen. Das ist schon fast ein Geheimnis. Es ist wie ein Schlüssel zum Glück. Diese Einfachheit hier draußen mit wenigen Hilfsmitteln, mit Wissen, mit Techniken und zack, bin ich ein freier Mensch hier draußen. Juhu! Okay Leute, zurück an den Herd. Schaut euch mal diese Soße an, wie fein sämig sie ist. Ist das nicht wunderbar? Hier so eine schöne, dicke, so leicht dicke Soße. Ich denke mal, es kommt auch von den Kartoffeln. Ah, da muss ich einmal probieren. Mahlzeit. Sehr lecker. Habe ich wieder das Mikrofon dran. Kommt wieder so ein Schmatzen durch. Sorry Leute. Sehr leckere Soße. Kann noch ein bisschen Salz rein. Etwas Pfeffer. Aber ja, schmeckt tomatig. Frisch nach Gemüse. Nach Zwiebeln. Lecker. Ja Leute, jetzt werde ich es mir hier vorm Feuer schmecken lassen. Ich habe nochmal nachgelegt und kommt richtig schöne Hitze, denn es kühlt doch schon ab, wenn die Sonne weg ist, kommt diese frische herbstliche Kühle. Ich habe mir noch etwas Weißbrot geröstet mit Öl und Knoblauch und Salz gewürzt. Das wird dann meine Vorspeise. Habe jetzt hier meine Linsen, Spätzle dazu und gleich kommt auch meine schwäbische Spezialität. Ich mache mir hier noch Senf drauf und noch etwas Essig. Und ja, ich mag einfach, wenn das Ganze so kräftig schmeckt. Also ja, je kräftiger und je saurer, desto besser. Linsen mit Spätzle ist eines meiner Lieblingsgerichte seit Kindheit an. Also jetzt werde ich mal probieren und euch sagen, wie das schmeckt. Sehr lecker. Deftig nach Linsen, nach den gebräunten Zwiebeln. Das Gemüse ist noch leicht bissfest. Die Spätzle sind weich. Das Brot dazu. Das Feuer, die Natur. Einfach traumhaft. Leute, ich wünsche euch eine traumhafte Zeit. Ich bin jetzt wieder öfters bei YouTube. Wir sehen uns im nächsten Video wieder. Macht's gut, Leute. Tschüssli. Ach ja, Leute, und bevor ich es vergesse, abonniert meinen Kanal, falls ihr ihn noch nicht abonniert habt. Für neue Videos seid ihr immer up to date. Denkt dran, dass ich noch mehrere YouTube-Kanäle habe. Ein Kanal Wildpflanzen TV, wo ich ganz speziell auf Wildpflanzen eingehe und diese vorstelle. Mein Kanal Outdoor Ausrüstung TV, wo ich auf Ausrüstung eingehe und die Ausrüstung näher vorstelle. Dann habe ich noch einen weiteren Kanal, der nennt sich Wanderfalke. Da habe ich so ein bisschen meine älteren Videos eingepflegt und werde auch dort so ein bisschen, wie nennt man das, so Off-Topic-Videos oder einfach mal Videos und Themen, auf die ich Lust habe, die werde ich dort einstellen. Manchmal vielleicht auch nicht so professionell gefilmt, einfach ja, worauf ich Lust drauf habe. Und ja, mein Hauptkanal Benjamin Klausner, der soll einfach die Natur widerspiegeln in allen Videos. Da geht es einfach um Natur und deswegen habe ich diese anderen Kanäle geschaffen und dann kann sich jeder sein Interessengebiet, sein Themenbereich heraussuchen. Also Leute, dann bedanke ich mich nochmal. Ich habe hier noch ein Video rein verlinkt, auf das ihr draufklicken könnt und wenn ihr möchtet, dann geht es gerade weiter mit der Natur. Wir sehen uns Leute. Tschüssle.